Ein ganz zentraler Bestandteil auf dem feminin-evolutionären Weg ist es, auf sich selbst zu achten, auf sich selbst gut zu achten. Und dieses Selbst besteht aus Körper, Geist und Seele und all den anderen Dingen, die wir vielleicht noch gar nicht benennen können. Ich liebe den Ausdruck Lagerfeuer der Seele. Jeden Tag sich irgendwie, irgendwo Zeit zu nehmen, um Körper, Geist, Seele mit Präsenz zu ehren und zu würdigen, zu nähern, was auch immer das für dich persönlich ist. Ich liebe zum Beispiel ein heißes Bad im Winter oder mir Sommerkleider anzuziehen im Sommer. Die Übergänge des Jahres bewusst zu machen, im Außen wie im Innen. Mir ist meine Yogastunde heilig und meine Treffen mit den Freundinnen im Lieblingscafé. Ein ganz zentraler Bestandteil für mich ist der Frauentempel. Eine Zusammenkunft im Kreis der Frauen, den es immer schon gegeben hat, seit Beginn aller Zeiten, in dem wir zusammenkommen, um auf feminine Art und Weise Spiritualität zu leben. In Stille, in Singen, in Tanz, in strukturiertem Dialog und in achtsamer Berührung. Wir verwenden den Körper, um noch präsenter zu werden in unserem Leben, aus dem Gedankenkarussell auszusteigen und stattdessen ganz klar, ganz bewusst hier in unserem Sein anzukommen, nach Hause zu kommen im Körper. Wenn du also auf dem Weg des feminin-evolutionären Leaderships bist, lade ich dich ganz, ganz besonders herzlich ein, dieses Lagerfeuer der Seele für dich zu errichten und vielleicht sogar im Frauentempel einmal mit dabei zu sein. Denn feminines Leadership achtet ganz besonders auf die eigenen Grenzen, geht respektvoll mit Ressourcen um wohlwollend in der Welt wirksam werden zu können und der Evolution im nächsten Schritt zu dienen. Mehr findest du auf www.dubistok.com. Ich freue mich auf dich, wenn wir uns am Lagerfeuer der Seele im Frauentempel vielleicht persönlich begegnen.